Saphiras, Saphiras, kleine Welt der süßen Drachen. An einem Ort so weit entfernt, wo ein Traum das Fliegen lernt, sind kleine Drachen nie allein und wollen deine Freunde sein. Neu! Saphiras Funkelstein! Jetzt tragen alle Saphiras einen echten Funkelstein. Und auch Draki bekommt von der Prinzessin seinen eigenen Funkelstein überreicht. Saphiras Funkelstein. Nur von Simba.